Bei einigen Stores, darunter auch Apple Music, ist es Pflicht, eine Titelsprache für deinen Titel anzugeben. In dem Fall ist es hier ja Born This Way, also Englisch, also wähle ich jetzt hier Englisch aus. Das gleiche gilt auch für die Tracks. Hier gibt es die Titelsprache. Hier würde ich auch Englisch auswählen, denn mein Titel wäre ja in dem Fall bei einer Single ebenfalls Born This Way.